kommst mit auf eine kleine Reise, auf einen Besuch ins Schlummerland. Der Flick sucht ein neues Zuhause und darum fliegt er heute mit dem Adler Odawa in eine Oase in der Wüste. An einem sprudelnden Flüssli unter Palmen macht er Pause und spürt dort ganz genau, wie er gerne wohnen will. Nämlich nicht mehr allein, sondern zusammen mit anderen Mons. Also, dann machst du jetzt so bequem, wie es nur geht. Und dann machst du deine Augen zu. Der Ort, wo du bist, ist immer noch da, auch wenn du die Augen zu hast. Und jetzt stellst du dir vor, dass irgendwo da in der Nähe um dich herum eine Tür siehst. Eine Tür mit einer Türfalle. Wenn du jetzt die Türfalle abdrückst und durch die Türe durchgehst, bist du da. Im schönsten Land, das es gibt. Im Schlummerland. Im Schlummerland kann jedes Wesen jederzeit für sich entscheiden, wo es leben will. Es ist ein Land ohne Grenzen und ein Land voller Möglichkeiten. Bei den Mons ist es zum Beispiel so, dass sie an einem Tag allein in einem Hütli im Schnee wohnen und am nächsten Tag merken, dass sie jetzt gern zu ein paar Mons in ein Zeltlager am Meer ziehen wollen. Mons, das sind flauschige, nicht allzu grosse Wesen, die überall im Schlummerland unterwegs sind, weil viele von ihnen spazieren sehr gern. Auch der Flick ist ein Mons. Er wohnt gerade in einem waldigen Teil vom Schlummerland, am Ufer von einem grossen See. Der Flick hat sein Zuhause auch schon noch anders gehabt, weil es kommt immer mal wieder vor, dass er Lust hat zum Zügeln. Auch jetzt gerade ist wieder so eine Zeit, wo er sich ein bisschen am Überlegen ist, ob er nicht mal wieder sein Zuhause verändern will. Woher das er will und wann, das ist ihm noch nicht klar. Alles, was er spürt, ist, dass er wieder mal Lust hat auf eine Veränderung, auf neues Wetter um sich herum und eine neue Landschaft. Der Flick weiss, es braucht Mut zum Zügeln und eine gute Idee, wo das nächste Zuhause sein könnte. Aber der Flick weiss auch, dass er darauf vertrauen kann, dass er schon spürt, wenn es so weit ist. Genau darum hat sich der Flick vorgenommen, mal ein paar neue Gegenden vom Schlummerland auskundschaften. Solche, die er noch nicht so kennt. Heute zum Beispiel will er in die Wüste. Sehr viel weiss er eigentlich nicht über diesen Teil vom Schlummerland. Was er schon gehört hat, ist, dass dort vor allem Pflanzen und Tiere wohnen, die es gerne heiß und trocken haben. Der Flick hat auch schon von Mons gehört, die in der Wüste wohnen. Allerdings sagen es dort nicht so viel wie zum Beispiel im Wald oder am Meer. Und noch etwas anderes hat der Flick über die Wüste gehört. Er hat vernommen, dass es in der Wüste Oasen gibt. Das sind kleine Flecken in der sandigen Weite, die voller Leben sind. Der Sumlon, das ist der Mons, der dem Flick das erzählt hat gemeint, es sei ein magischer Ort, genährt von unterirdischen Flüssen und Quellen. Ein Ort voller friedlicher Geräusche und reifer Früchte und voller Sonne, wo vom Morgen früh bis zum Abend spät vom Himmel scheint. So eine Oase würde er schon auch sehr gerne mal sehen, hat der Flick gedacht. Und vielleicht wäre das ja sogar ein Ort für ihn zum Wohnen.
Auch darum will er in die Wüste. Allerdings nicht allein, sondern zusammen mit der Odawa. Die Odawa ist ein Adler, der den Flick schon auf ein paar von seinen Abenteuern begleitet hat. Sie ist schon etwas älter und schon lange im Schlummerland. Darum hat sie auch schon viel gesehen und der Flick weiss, dass sie auch schon über die Wüste geflogen ist. Vielleicht, überlegt der Flick, kennt sie sogar eine Oase. Der Flick sitzt vor seinem Zuhause am See im Sand und schaut in den blauen Himmel rauf. Es ist Mittag und über sich sieht er kein einziges Wülchli, nur blaue, helle Weite. Kein Lüftli liegt in der Luft und der Flick spürt, dass es ein warmer Tag wird, auch da, wo er wohnt. Geduldig wartet er auf die Odawa, um mit ihr vielleicht einen neuen Ort für sein Pflanzenzimmer zu finden. Und dann taucht die Odawa auf. Zuerst ist es ihr freudiges Rufen, das er hört. Und dann sieht er sie. Ein feiner, sich drehender Punkt im blauen Himmel. Von ganz hoch oben schraubt sie sich runter in Richtung Boden. Immer ein bisschen grösser wird der Punkt und irgendwann erkennt der Flick ihre weiten Flügel, voller brauner, weisser und dunkelrot schimmernder Federn. Ihr Bauch ist weiss, ganz hell, wie frisch gefallener Schnee oder der Schaum auf einer Welle, wo fröhlich und jung ans Ufer spült. Kurz bevor sie landet, ist die Odawa so gross, dass sie die Sonne ganz verdeckt und wo sie vor dem Flick landet, steht der in ihrem grossen Schatten. Er steht auf, um sie zu umarmen. Ganz fest drückt er sie und merkt, jetzt, wo sie wieder da ist, dass er sie ein bisschen vermisst hat. «So schön, dass du da bist, Odawa», sagt der Flick. «Ich freue mich sehr, um heute mit dir über die Wüste zu fliegen. Und der Sumlon hat mir erzählt, es gäbe in der Wüste auch Oasen, so grüne Flecken mitten in all dem Sand. Hast du schon mal so eine gesehen und könntest sie mir vielleicht zeigen?» Die Odawa legt ihren Kopf ein bisschen schräg und schaut ihn gutmütig mit ihren braunen Knopfaugen an. Die Odawa redet mit dem Flick ohne Wort, aber er kann ihr in die Augen schauen und spürt dann, was sie ihm möchte sagen. Der Flick merkt, dass die Odawa einen ganz genauen Plan hat, wo sie ihn möchte hertragen. Er ist froh und lächelt. Der grosse Vogel senkt sich jetzt ein bisschen weiter runter Richtung Boden, so dass der Flick ganz leicht über einen Flügel auf ihren Rücken klettern kann. Die Odawa bewegt sich fein hin und her, bis sie sicher ist, dass der Flick richtig sitzt. Sie läuft ein paar Schritte am Strand wie zum Anlauf nehmen. Und dann hebt sie ab. Es ist ein sanftes in den Himmel aufgleiten. Langsam und stetig gewinnen die beiden an Höhe. Der Mund und der Adler miteinander im warmen Licht der Mittagssonne. Die Odawa fliegt höher und höher. Sie fliegt zwischen den Bergen durch und segelt über den Himmel, wie wenn sie durch ein weites, zartes Meer gleiten. Der Flick liegt ganz flach auf ihrem Rücken und ist einmal mehr verzaubert von diesen unterschiedlichen Landschaften, die er unter sich beobachten kann. Da hat es Wälder, Täler, Seen und die schroffen Felsbrücken, die überall in den Bergen verteilt sind.
Das wären alles Orte, wo er sich vorstellen könnte, zu leben. So schön ist es, um diese Möglichkeiten zu haben. Und wie aufregend, jetzt mal ein bisschen hineinzuspüren, wo das es ihn am meisten herzieht. Nach einer ganzen Weile beobachtet der Flick, wie die Bäume und das Grün unter ihnen immer weniger werden und wie die letzten Gestrüppe langsam in eine flache, beige schimmernde Sandlandschaft übergehen. Die Sonne steht steil über den beiden Freunden am Himmel und die Luft um sie herum ist heiß. Der Flick schwitzt sogar ein bisschen mit seinem weichen, flauschigen Fell. Allerdings spürt er gleichzeitig auch den Flugwind, der ihn angenehm kühlt und erfrischt. Unter ihnen liegt jetzt die Wüste, leer und ausgestreckt. Vielleicht ein bisschen zu leer für mich, denkt der Flick. Ich habe es ja schon auch noch gern, wenn es lebt um mich herum. Nah dies nah sinkt die Odawa ein bisschen mehr Richtung Boden und der Flick sitzt ein bisschen geräder auf ihrem Rücken. Es ist ihm jetzt, als würde er am Horizont ganz weit hinten etwas sehen, das sich abhebt vom Rest. Etwas, das nicht beige und staubig ist. Die Luft um ihn herum flackert von der Hitze und darum muss er etwas blinzeln, wie zum sicher gehen, dass das Fleckchen wirklich da ist. Aber doch, je länger sie fliegen, desto klarer wird das Bild vor ihm. Desto mehr verschiedene Grüntöne erkennt der Flick. Und dann, noch von weitem weg, sieht er die Umrisse von hohen Palmen, die in einem dichten Wald beieinander stehen. Wo sie näher kommen, sieht er zwischen den hohen Palmen auch kleinere Bäume, wild bewachsen und mit farbigen, saftigen Früchten dran. Durchzogen wird der Wald von unzähligen kleinen Bächli, die wie aus dem Nichts aus dem Boden auftauchen und nach einer Weile an der Oberfläche auch wieder im Boden verschwinden. Das sind sicher die Wasseradern, die der Sumlan erzählt hat. Die Flüssli, wo die Oasen so grün werden lassen. Der Flick juchzt vor Freude und Überraschung. Eine Oase? Odawa, du hast mich wirklich in eine Oase gebracht. Die Odawa schwebt weiter runter und bremst dann ihren Flug ab. So, dass sie mit ein paar weichen letzten Flügelschlägen ganz geschmeidig zum Landen kommt. Und zwar direkt auf einer leuchtig grünen Wiese, um sie herum hohe, satte Palmen. Der Flick löst langsam seine Hand aus der Odawa ihrem Gefieder und schliffert wie auf einer kurzen Rutschbahn ihre glatte Rücken durch ab, über die Seite auf den Boden. «Danke», flüstert der Flick der Odawa ins Ohr. Er schaut umeinander. Über sich sieht er die grossen Palmen in den Himmel aufragen. Die mächtigen Wedel auf alle Seiten ausgespreizt. Und dran hängen braune Büschel, die über und über mit braun-gel glänzigen Datteln behangen sind. Auch um ihn herum am Boden liegen von diesen Früchten und verströmen den süßen, klebrigen Duft. Durch die weiche Wiese zieht sich ein Flüssli. Nicht schmal und nicht breit, aber gefüllt mit einem klaren, sprudeligen Wasser. Die Odawa macht ein paar wenige Schritte aus der Sonne,
in Schatten von einer Palme mit besonders grossen Wedeln. Ich sehe, du bist müde, Odawa. Machst du da ein bisschen Pause? Ich würde sehr gerne ein bisschen umeinander schauen. Ein bisschen spüren, wie ich mich da fühle. Weisst, vielleicht könnte ich ja dann da wohnen, sagt der Flick. Es nimmt mich auch Wunder, ob da Tiere oder andere Muns leben. Und nachher komme ich dann zurück zu dir und ruhe mich zusammen mit dir aus. Wie als Antwort legt sich Odawa sanft ab in den Schatten, liest mit ihrem Schnabel eine reife Dattel vom Boden auf und verkäut sie genüsslich. Der Flick läuft los, über die federige, weiche Wiese, ein bisschen tiefer in den Palmenwald hinein. Sofort hört er, dass es da Tiere um ihn herum hat. Vor allem die Bäume sind belebt. Auf einem Ast über sich sieht er einen kleinen grünen Vogel. Fast rund ist er und mit einem knallorangen Schnabel. Sein Köpfchen hat er nach hinten gelegt und mit einer hellen Stimme zirpt er fröhliche Geräusche in die warme Luft. Auch am Boden unter den Bäumen sieht der Flick Vögel. Eine Art Hühner hat es da. Braun sind sie und gemustert, voller weisser und schwarzer Tüpfli. Und er sieht einen kleinen pinken Gecko, der einen Baumstamm durchflitzt, gerade wo der Flick auf dem Weg vorbeiläuft. Also, schön ist es da, denkt der Flick. Die Palmen, die Wiese und das sprudelnde Flüssli, all das gefällt ihm. Und doch, irgendwie würde er gern einem Muns begegnen. Jemandem, der da sein Zuhause hat. Er hat Lust, mit jemandem zu reden, merkt er. Der Flick läuft noch ein bisschen weiter am Rand vom Flüssli. Entlang vom sandigen Ufer wachsen kleine blaue Blümchen, die von dunkelgrünen, wild wuchernden Ranken getragen werden. Es sieht aus, wie wenn der Fluss eine doppelreihige Kette anhat. Und dazwischen sieht der Flick Brunnenkresse. Ein Kraut, das die Muns gern als Salat essen. Der Flick knünelt an den Rand von dem Bach und hebt seine Hand ins klare Wasser. Obwohl er zwischen den Bäumen ist und vom Flüssli eine angenehme Kühle ausgeht, hat der Flick immer noch sehr warm, weil die Sonne ist auch da in der Oase stark und kräftig. Vielleicht für ihn sogar ein bisschen zu warm. Das Wasser umspült seine flauschige Hand und der Flick spritzt sich damit ein bisschen Wasser ins Gesicht und auf seine Brust. Die Wärme da macht dann auch ein bisschen müde und ein bisschen faul. Da am Flüssli allerdings ist die Luft erfrischender und er schnauft tief ein und aus. Das Schnaufen hilft dem Flick, ein bisschen Klarheit zu gewinnen, ob er sich vorstellen kann, da in dieser Oase zu wohnen. Die weiche Wiese, wo sie gelandet sind, ist wunderbar. Dort würde er sich sicher wohlfühlen. Und auch in dem Wald und an dem Flüssli gefällt es ihm. Und gleich, der Flick spürt jetzt, wo er still da sitzt, dass ihm etwas fehlt. Es ist ein feines Ziehen in der Brust, das er wahrnehmen kann.
Eine Art ein Hohlraum, der bis in seinen Bauch runtergeht. Sein Herz und sein Bauchgefühl sagen Nein. Das ist nicht sein nächstes Zuhause, auch wenn vieles stimmt. Der Flick macht seine Augen zu und hört in sich hinein. Genau dort hinein, in den Raum zwischen Herz und Bauch. Was er gern hat, ist Familie um sich. Andere Munds, zum mit ihnen lachen, brüllen und Abenteuer erleben. Andere Wesen, um sich austauschen und Zeit verbringen und auch mal zusammen still sein. Bei den Munds ist es eben so, dass sie alle miteinander verwandt sind und alle können füreinander Brüder, Schwestern, Mütter und Väter sein. Weil Munds nicht wie wir geboren werden, sondern an einem Tag plötzlich im Schlummerland auftauchen, sind sie auch frei darin zu wählen, wer ihre Familie ist und mit wem sie möchten zusammenwohnen. Ja, er merkt, dass sein nächste Zuhause eins ist, wo er mit anderen Munds, wo er mit einer Familie teilt. Der Flick stellt sich vor, wie schön das es ist, viel Zeit in Begleitung zu verbringen. Mit anderen zusammen in einem Garten zu schauen, zusammen zu feuern und zu kochen, einander Geschichten zu erzählen und zusammen Liedli zu singen. Er kann sich gerade so lebendig vorstellen, wie jeder Mund von dieser Familie sich so einbringt, wie er möchte, und alle einander helfen und füreinander da sind. Ja, auf das hat der Flick Lust. Wie lustig, denkt er. Ich habe etwas gesucht zum Wohnen und habe da an dem abgelegenen Ort herausgefunden, dass ich nicht mehr allein wohnen will. Eigentlich habe ich mir das gar nie überlegt. Einfach, weil ich schon immer für mich gewohnt habe. Aber es ist schön, dass ich aufgebrochen bin, um etwas Bestimmtes zu finden und schlussendlich eine Antwort auf eine ganz andere Frage gefunden habe. Da, in der warmen Weite der Wüste, an dem friedlichen Ort in dieser Oase, hat der tiefe Wunsch von mir auftauchen. Wahrscheinlich hat es genau diese Lehre gebraucht, um das heute für mich herauszufinden. Unterdessen ist es Abend geworden im Schlummerland. Die Sonne ist vergangen und der Himmel leuchtet schwach in einem zarten Wüstenrosarot. Der Flick sieht, wie der Fluss vor ihm nicht mehr sonnig goldig beschunnen ist, sondern jetzt silbrig leuchtet und schimmert. Er schaut umeinander und sieht, dass es überall, wo es Wasser hat, hell wird. Wie wenn man die Flüssli und Bächli da wird von innen raus beleuchten. Wirklich ein magischer Ort, die Oase, denkt der Flick. Der Flick steht auf aus dem Bett aus Blumenranken und klopft sich fein den Sand aus dem Fell. Er ist müde und glücklich und will gern zurück zu seiner Freundin, der Odawa.
Der Wald, wo der Flick auf dem Zurückweg durchläuft, ist jetzt am Abend nicht mehr laut und lebendig. Vielmehr liegt jetzt eine friedliche Stille in der warmen Luft. Und durch die leuchtigen Flüssli ist die ganze Oase wie in sanftes Kerzenlicht getaucht. Schon von weitem sieht der Flick Todaua, wie sie auf dem Boden sitzt und den Schnabel ganz bequem im Gefieder von ihrem oberen Rücken versorgt hat. Um sie herum ist es jetzt fast ganz Nacht. Klar liegt über ihnen hinter den Palmen der dunkelblaue Himmel. So dicht behängt mit funkelnden Sternli, wie es der Flick fast noch nie gesehen hat. Der Flick läuft durchs federnde Gras und steht neben Todaua an. Fein und langsam legt er seine Hand auf ihren Flügel. Sie hebt den Kopf und schaut dem Flick in die Augen. «Du hast, gefunden, was du gesucht hast», sagt sie. Auch das ohne Wort. Der Flick nickt und seufzt. Er ist müde und sehr fest parat zum Schlafen. Aber er will gern heim, zurück in sein Zimmer, zum dort umgeben von seinen Sachen noch ein bisschen in dem Gefühl baden. Dem sicheren Gefühl, dass die grosse Munzfamilie ein wichtiger Teil von seinem neuen Zuhause wird sein. Todaua stupst den Flick an und nickt. Dann schiebt sie ihren Schnabel unter seinen Körper, so dass er ganz leicht und geschmeidig auf ihren Rücken gleitet. Ich bin ausgeruht und ich fliege sehr gern in der Nacht und durch den Sternenhimmel. Komm, Flick, wir fliegen heim, sagt Todaua. Der Flick schmiegt sich an den grossen Vogel und ist dankbar. Dankbar für seine Freundin und dass sie ihn spürt und versteht, ohne dass er etwas erklären muss. Dankbar ist er für die Oase und die Antworten, die er da gewonnen hat. Dass ihn der besondere Ort seinem neuen Zuhause so viel näher gebracht hat, wenn auch ein bisschen auf eine andere Art, als dass er gedacht hat. Fast lautlos hebt Todaua mit dem Flick hinten drauf ab und segelt rauf in den Nachthimmel. Der Flick kuschelt sich in der Todaua ihres Gefieder. Nach der Wärme in der Oase geniesst er den kühlen Luftzug, der ihm das Fell verschüttelt und auch noch die letzten Schweißtröpfchen trocknet. Er schaut nochmal zurück und sieht von oben jetzt wieder das Netz aus Flüssli, wie es sich durch die Oase zieht. In der dunklen Nacht leuchtet die Wasseradern jetzt hell, wie wenn jemand mit einem weißen Stift auf schwarzes Papier gezeichnet hätte. Die Oase hinter ihm wird kleiner und verschwindet dann ganz. Der Flick aber weiss, dass er sich immer wird an sie erinnern. An das saftige Grün mitten in dem vielen trockenen Sand. An die klaren Flüssli, die alles um sich herum nähren und bewässern und wachsen lassen.
sie herum blinken die Sterne. Immer mehr und mehr tauchen auf und begleiten den Flick in einen sanften Schlaf. Sicher ist er da, auf dem breiten Rücken von seiner Freundin. Und sie fliegt mit ihm heim, durch die weiche Nacht vom Schlummerland. Und alles ist, wie es ist im Schlummerland. Der Flick schläft tief und fest. Unter ihm und über ihm ist alles weich und still. Nur ein ganzes feines und langsames Schnaufen kann man noch hören. Ein und aus. Ein